Hallo zusammen, hier ist der Cletus von Crown Crew. Hoffe, es geht noch gut und habt ein schönes Weekend. Was wir jetzt hier sehen, ist der Joey und er macht ein wunderschönes 50:3. Wie ihr seht, haben wir noch andere Leute von Crown Crew dabei. Und hier geht es natürlich auch darum, den Match, das Domination Game zu gewinnen. Der Joey spielt mit der P90, wie wir sehen. Und als Killstreaks oder Pointstreaks, wie wir es auch immer mal nennen, hat er den Angriffsheli, den AH6 und den Payflow drin. Also die ganze Heli-Familie. Und ich kann euch schon mal sagen, dass vor allem der Payflow richtig schön reinlässt. Ja, viel Spass beim Zuschauen. Das Thema ist etwas anderes hier bei diesem Video. Und zwar ist das sicher etwas, wo ihr auch schon beim einen oder anderen Kommentator vielleicht gehört habt, schon privat besprochen habt. Es ist ja mittlerweile überall. Und das auch schon ein bisschen länger, und zwar ist das Ende vom Maya-Kalender 2012. Im Dezember ist ja der fertig und ein paar schieben da richtig schön Panik und das Ende der Welt und alles wird an den Arsch gehen und kein Plan. Und ich meine, ich finde das so abgefahren, die Mayas haben halt einfach keine Ahnung, vielleicht den Kalender aus welchen Gründen auch immer nicht weitergezogen oder ich weiss doch nicht. Ich kenne mich da im Detail zu wenig aus. Aber das ist doch noch lange kein Grund, so richtig durchzudrehen. Ich nehme an, dass auch die eine oder andere Sekte oder möchtegern Religion, wie auch immer gibt, die sich dann irgendwie vorher wird leben in einer ganzen Gruppe, um dann nicht bei dieser Katastrophe müssen dabei zu sein oder wie auch immer. Es wird auf jeden Fall interessant. Jetzt meine Frage an euch, habt ihr euch auch schon ein bisschen mit dem auseinandergesetzt? Zwangsläufig habt ihr auch schon davon gehört, nehme ich an. Und ja, was sind eure Überlegungen dazu? Findet ihr, es ist die hinterletzte Scheisse und das ist noch mehr irgendwie, keine Ahnung, Panik machen und für nichts? Oder gibt es wirklich auch gewisse unter euch, die sich doch ein bisschen Sorgen machen? Ich weiss doch auch nicht. Wir haben das letzte Mal so ein bisschen spasseshalber auch verschiedene Szenarien durchgesprochen. Und zwar, ja, würde es passieren, was würde passieren, keine Ahnung, reisst Erden auf, Lava, Vulkane, Tsunamis, sind Ausserirdische. Es gibt ja hier x verschiedene Szenarien. Und ja, so als Gamer, sage ich jetzt mal, ist man vielleicht so, ja, kreativitätsmässig noch relativ weit vorne dabei mit den möglichen Szenarien, wo wir ja selber auch schon einiges gesehen, in Games gezockt, Filme, kein Plan. Und ein mögliches Szenario ist natürlich auch immer, dass irgendein übles Virus ausbricht und man dann irgendwie von Zombies umgeben wird. Man hofft natürlich immer, dass seine Liebsten und sicher auch man selber nicht zu einem Zombie wird. Aber das ist ja dann vielleicht relativ schwierig zu entscheiden, wer wird jetzt gefickt und wer nicht. Ja, es nimmt sowieso seinen Lauf, würde ich sagen. Dann haben wir noch ein bisschen weiter gesponnen und halt überlegt, keinen Plan, ja, ich meine, was würden wir machen? Zuerst gilt es sicher mal, dass man sich irgendwie ein bisschen findet. Als Grüppli, die vielleicht ein bisschen in der Nähe wohnen und sich vielleicht im Haus ein bisschen verbarrikadieren, wo auch das eine oder andere, keine Ahnung, Schutz, die eine oder andere Schutzmöglichkeit bietet. Und dann ging es sicher mal darum, dass man ein bisschen Nahrung organisieren würde. Ich nehme schwer an, dass im November, Dezember in diesem Jahr sowieso jenste Leute werden durchdrehen und so von Nahrung werden hamstern, falls ja vielleicht irgendwie, keine Ahnung, nichts mehr eingekauft werden. Und ja, ich meine, wenn es so wie käme, wäre das sicher mal etwas Wichtiges, dass man etwas zu essen würde organisieren. Und als zweiter Schritt dann vielleicht auch so ein bisschen würde, versuchen zu beschützen. Und das mag vielleicht eine Möglichkeit sein, dass man halt zum nächsten Waffenladen zieht und sich dann dort mehr oder weniger legal etwas reinziehen würde, wo zum Beschützen eher hilfreich wäre. Und ja, ihr kennt ja sicher auch das ein oder andere Zombie-Game, da würde man halt so ein bisschen vorgehen wie dort und mal schauen, wie das im Echt läuft. Und das anderes Szenario sind natürlich eben die Außerirdischen und dort wären wir natürlich richtig gefickt. Weil die können einerseits technologisch richtig durchdrehen. Ich meine, wenn sie es schaffen, zu unserem Planeten zu kommen, sind sie technologisch sicher weiter als wir Menschen. Und das kann dann schon für das ein oder andere Problem sorgen. Und ja, dort müsste man sich dann halt ein bisschen individuell darauf vorbereiten. Vielleicht sind die Sachen ja auch durchsichtig oder kein Plan. Darum, ja, ich meine, was ist für euch, jetzt selbst wenn ihr es nicht wirklich ernst nehmt, aber was wäre so das realistischste Szenario, was es eigentlich gibt, in Bezug auf eben so eine Attacke von irgendetwas? Ja, ihr seht,
Da hat sich jemand schon der ein oder andere Gedanken dazu gemacht. Primär aus Blödsinn. Aber wir haben definitiv eigentlich ein spannendes Jahr vor uns. Und ja, ich würde sagen, wenn es sich dann wirklich abzeichnet, dass Katastrophe naht, können wir dann noch so einen Crown Crew Notfallplan erstellen. Nein, ganz ehrlich, ich denke, ihr habt es schon lange geschnallt. Ich mache mich ja relativ lustig über die du Krisen schieben wegen dem. Weil, naja, mit allerhöchster Wahrscheinlichkeit wird das Jahr durchgehen, wie die meisten anderen. Hoffentlich wird es gut durchgehen für euch, das ist eh klar. Aber, keine Ahnung, man wird Silvester feiern, plötzlich 2013 und es ist nichts passiert. Und die sich da schon ein neues Testament machen und Vorkehrungen haben getroffen, können dann auch anfangen, so ein bisschen ihre Nahrung zu verzehren, die sie vielleicht für die nächsten 10 Jahre einkauft. Und so wird das schon seinen richtigen Weg nehmen. Und ich meine, klar, die Menschheit, es besteht immer die Möglichkeit, dass wir sie irgendwie verschiessen. Es gibt ja immer wieder Gefahren, sei es eben vom eigenen Planeten, der Mensch selber, der auch sehr zerstörerisch kann sein kann. Oder eben irgendetwas von aussen. Weil es ist ja logo, bei so vielen Planeten, die es im ganzen Universum gibt, wäre es ja fast schon ein bisschen egoistisch von der Menschheit zu denken, dass wir die eigenen sind. Aber das ist eher auch ein Thema für Verschwörungstheoretiker und Alien-Liebhaber, würde ich sagen. Es ist natürlich schon ein interessanter Gedanke, wenn man sich mal überlegt, ja, was könnte es noch geben und ja, wie wäre das, wie würde es sich von uns unterscheiden. Es ist ja eigentlich in meinen Augen schwer möglich, dass sie uns ähnlich sind, weil die Evolution macht ja immer, dass sich, was auch immer für ein Lebewesen umzieht, dass sich das ein bisschen anpasst. Und ja, von dem her wäre eigentlich jeder Planet, der ein bisschen anders ist als die Erde, würde dazu führen, dass sich die Lebewesen dort halt auch anders würden verhalten, komplett anders würden sein. Also, jetzt sind wir hier relativ weit abgedriftet, haben so ein bisschen angefangen bei Ende der Welt 2012 Szenario und sind mittlerweile eigentlich bei den Aliens angelangt und wie sich die könnten verhalten und wie die sind. Naja, ich finde, es macht nichts, sich ab und zu so ein bisschen wicked Gedanken zu machen, so ein paar Überlegungen, die vielleicht ein bisschen ausserhalb vom Standardraster sich befinden. Man kann ja den ganzen Tag arbeiten und, keine Ahnung, immer wieder ein bisschen das Gleiche wiederholen. Und dann tut es vielleicht auch noch gut, wenn man aber so ein bisschen Crap textet, wie ich auch so schön sage. Und sich mal die eine oder andere Überlegung gemacht, die vielleicht jetzt nicht unbedingt so wissenschaftlich beleidigt werden kann. Aber um das geht es ja eigentlich auch, so ein bisschen Spass machen. Und darum, ja, wie schon erwähnt, es würde mich echt voll interessieren, wie ihr hier zu diesen Themen steht. Und wir müssen jetzt hier nicht unbedingt das 2012 und außerirdische Forum eröffnen. Vielleicht bin ich da fernab mit meinen Überlegungen und ihr seid alles schwer dran Glaubende, die sich jetzt schon vorbereiten mit Kampftraining, Überlebenstraining und so. Vielleicht seid ihr auch schon, ich bin ein Star, hol mich hier raus am Schauen, damit ihr auch wisst, wie man sich im Dschungel muss verhalten. Ja, anyway, die Sache ist doch einfach die, es gibt so viel abgefahrene Scheisse mittlerweile auf der Erde und ja, was für eine Überraschung, es sind über 7 Milliarden Menschen auf diesem Planet. Und das ist ja klar, dass da irgendeiner mal so ein bisschen eine dürrige Idee hat und mittlerweile mit diesen ganzen Medien ist es einem einfach ziemlich simpel und man hat ziemlich gute Möglichkeiten, das auch im breiten Publikum eigentlich darzulegen, darüber zu informieren. Und dann kann sogar irgend so ein Schweizer Call of Duty Kommentator dort plötzlich völlig abheben. Und ich mache mit ein bisschen Random Talk versorgen. Ich meine, man soll auch ein bisschen unterhalten werden und ich hoffe, das ist jetzt auch ein bisschen passiert. Und ja, mal so ein bisschen Abwechslung zu diesen doch eher ernsten und nachdenklichen Campersaal, Boostersaal-Videos, Tipps und Tricks. Habe ich mal fragen? Schon wieder eine Frage. Ihr werdet heute richtig bombardiert. Ich hoffe, das geht in Ordnung für einen Samstag. Ja.
Darum eben noch eine Frage, und zwar Tipps und Tricks. Ich habe ein paar Überlegungen, arbeite auch am einen Projekt und haben mir dann gleich überlegt, eigentlich geht es ja darum, was ihr möchtet. Darum teilt mir doch mit, was euch würde interessieren, wozu, dass ihr ein paar Tipps und Tricks bräuchtet. Sei es das Ende Spielerrelevanz, Zeug, Waffenrelevanz, Vorgehen-Themen. Lasst mir es in den Kommentaren sonst. Und dann tue ich gerne darauf eingehen und auch etwas in dieser Richtung machen. Als kleines Update mit dem PC Crown Crew geht es voraus. Dort habe ich ein paar Skype-Calls gemacht und werde euch dann morgen über den Status informieren. Und ja, wäre geil, wenn wir dort auch so eine Crew wie über PlayStation herbringen würden. Schlussendlich kommen wir unserem Projekt von der Schweizer Community immer näher. Freut mich total. Die Webseite ist dann der nächste Themenbereich, die nächste Baustelle, die wir anschauen. Anyway, viel getextet gewesen, vielleicht auch ein bisschen viel Nonsens. Hoffe, es hat euch gefallen. Hoffe, auch das Gameplay war cool gewesen. Respect an Joy, schön gespielt. Auch Fnatic, Easy, Nexus dabei gewesen. Immer wieder schön. Hey, ja, und was ich ganz vergessen habe, am Yankee oder auch Janik im echten Leben, er ist hier ein Abonnent und auch auf Xbox Live so ein bisschen am Zocken mit uns. Alles Gute noch zum Geburtstag. Genieße es. Schöne zusammen.